Waut Es Aanbidding. Dort ist tot je voll een bewijs van ihr en bewunderung für Gott. Ons Gott ist würdig. Hij is ons heiler. Hij wordt ons vrede geeft. Heeft ons hoopning en leven gegeven. En heeft ons vrij gemaakt van de dingen wat ons terughielden. Wo wir antworten? Als onze entscheidung zo te leven als God dat meint. Ein Leben heil geeft in Gemeinschaft mit ihm. Ein leven vol op. Hij is alles weet. In alles fängt mit ihm in seine Herrlichkeit an. Welkom terug tot het derde part van het thema en aanbidding. Vandaag willen we checken besonders naar aanbidding als een verhältnis. De ganze eerste week dan reden we al een klein beetje van dit, maar vandaag willen we dan nog dieper checken. Aanbidding als een verhältnis als wat zeer bijzonder wat God heeft aangereicht voor ons. Als Christen, wanneer we ons leven met Jezus, dan hebben we veel gelegenheid om aan hem nakomen. En een van de gelegenheden die we dat hebben, een van de gelegenheden wat we hebben, is door aanbidding. En aanbidding zijn er veel dingen wat we ervaren, en aber veel meer als dat. Dat brengt ons gedanken terug naar wer is God. Dat heeft niet bloos met ons te doen, dat heeft met hem ook te doen. Dat is een gemeenschap. Dat heeft met ons beiden, zo te zeggen, te doen. Waar we mal zeggen, du bist befried, oder ook dat schafft ook, wanneer we een vriend als een bijspel gebruiken doen. Aber in een gemeenschap en in je verhältnis met deze persoon, dat we niet schaffen, dat we op alleen niet schaffen, wanneer je niet willen met je omzeg te doen hebben. Want u zegt, weet je wat, du bent mijn vriend, maar weet je wat, ik wil gleich met die taub zijn. Hier en daar wil ik vielleicht nog mal tijd maken dafür, aber mir kan dat gleich sagen. Ik reken die veel, maar bewijzen wil ik dat niet. Ik kan niet tijd dafür, mir kan dat niet. Ik wil dus niet extra mir irgendwas aufgeben. Dort ist es wie Forken unsere Gemeinschaft mit Jesus behandeln. Wir glauben an ihm, wir wissen, er ist wichtig und uns ist das wertvoll, dass wir ihn haben, aber wir müssen reich, da wird mit tun und an ihm nachkommen, im Gesang oder even bloß anders, Anbetung, da werden wir nicht so reich wird von weiter. Wegen Anbetung in Wahrheit ist von Leben, wegen Anbetung sind es, was wir jeder Tag, in jeder Moment kennen in Saale tun, ist dort wichtig, dass wir dort sein, so ein Freundschaft mit Jesus. Wir können sein Freund sein, er will uns Freund sein. Was willst du tun für ein Freundschaft? Was willst du tun in deine Ehe mit deinem Partner? Dat hielt sich vielleicht funnig, dass wir es dort auch nachchecken an Jesus, aber das ist wirklich so steht, dass dieselben Dinge, die wir ewig haben für eine Person in uns Leben, was uns wichtig ist, krieg so soll es sein mit Jesus, mit uns Verhältnis mit ihm. Wenn wir Liebe haben für ihn, dann wollen wir ihn auch anbeten. Kriegst du was in Geschenk kaufen für deine Frau oder in Geschenk kaufen für deinen Mann oder auch für deinen Freund. Du das dort in den Hort von Liebe für die Person und dass die Person wichtig ist. Wenn du den nicht Liebe hast, dann wirst du auch nicht was kaufen. Das ist bloß ein Beispiel, was du jetzt brauchst. So, wenn du Liebe hast für Jesus, dann wirst du ihm auch anbeten. Das ist ein Port, was der Beat hat
bij de lijf wat du voor hem hast. Ein Vers uit Lukas 10, der sagt, du sollst Gott, den Herrn, vom ganzen Hart, vom ganzen Seil, mit all deine Kräften und all deine Gedanken Gott sein. In die nächste sollst du so Gott sein als die selbst. Dit is een wichtige Vers, wenn wir denken an unsere Gemeinschaft mit Jesus und Anbetung. Je wie uns da ganz nennen, oder da wir bloß hinbieten, doen und vielleicht habe ich das auch noch übrig, oder da wir mit uns ganzes Hart, uns ganze Gedanken, alles was wir sind, da wir das alle nennen. Einfach zum Anbetung, in welche das Part machen von deinem Leben, oder bloß so viel als dat mehr sein macht für die persönlich und in dein Leben, als macht das persönlich zu dir. Da sind viele Leute, und wenn ich zurückdenke an all meine Jahre, was ich all habe Anbetungsleiter gehört, das ist interessant, wie viel mal da ein Leute ist, was für welche Monat oder vielleicht auch manchmal für welche Jahr sehr nur an mein Hart bleibt. Dat als een Leut, wie die wird, bloß krijgt und anreden, in die steht, wie ich dann gut sehe, of dat ne steht als, wie ich traurig sehe, oder ne steht, wie ich schaftig sehe, oder ne steht, wie ich Angst habe, was immer das mag sein, aber diese Leute, die reden, krijgt du in die steht nein. Und ich weiß, dat Jesus weit krijg wonen weer mij vele te heren. En daar redt wie veel werk van, dat hij weit krijgt wat er vele dat. En hij schaft met die Leute uitbrengen en op personen ihre Horte nap te leiden. En dat is wondervol, wanneer wie kennen, wanneer ik kan en Leute horen wat plus ganz krijgt dan aanreden dat en wat mij dan groot vele doet. So, wat zijn die Leute, wat für die sind? Wat zijn die Leute, wat die Motto spreken doen, wat die helpen doen im Leben? Laat die Leute immer wahrer über den Hart singen. En aber dat als ik een doen, wann dat op einmal in niet Leute, die steht nemen dat. Wegen Leute, die zijn vorken bis krijg für eine Zeit lang. En dan had hij dat beschakt en die hart wat er te beschaken fehlt. Dat is niet dat er niemand waar dat leid was hoorje, oder dat die dat niet meer wat wertvoll zijn. Aber dat zijn don't, wenn du Leute persönlich nehmen das für die selbst. En dat kannst du ook brücken in die Zeit mit Jesus. Waar we mal sagen, du nimmst die an een morgenstijd om de Bibel lesen, oder wat immer dat is, wat du das zum die nu feilen, nu Gott vielleicht jesst du de lange Gas en nimmst de frische Luft nemen. En diese Tiden, dat zijn besonders gute Tiden, zum diese Anbetungsleute horchen oder singen oder beten. Wenn Gott die Haft wird en diese Leute für die, wenn die auch nicht direkt sind, zu die geschrieben. Die Schreiber hat nicht direkt gesagt, das Leid ist für die. Aber Gott hat die gedacht, dass das Leid wird geschrieben, wegen er weiß, dass die dort wird fehlen. Gott, seine Thronstuhl, ist nicht bloß im Himmel. Der ist auch in dein Hart. Und dort ist in Büter Geweinel jetzt, großartig jetzt, Bild zu sein. Wir brauchen nicht lüren, was wir im Himmel sind, zum Gott loben und preisen. Wir können Krieg nur, wo wir sind, dort persönlich machen und am Krieg hier loben und preisen. Und du sagst vielleicht, ich weiß nicht ganz genau, ich sehe mir dort nicht sicher, dass das ist, was ich will, oder dass das ist, wo ich kann ankommen, wenn ich fühle mich dort nicht wird. Wir sind dort alle nicht wert. Aber wenn was Jesus für uns am Kreuz getan hat, können wir an ihm nachkommen mit das und können wir
ernstlich loven en prijzen voor wat hij gedaan heeft. Heavy am aanbidden. Du sagst vielleicht, ich habe gesündigt, dann kann ich nicht Gott aanbidden. Denn dann habe ich mich weggetrokken von ihm. Aanbiddung ist eine gute Zeit, eine gute Gelegenheit, zum wahren Nuder nur ankommen. Denn wir sind alle Sünder. Wir sind bloß gerat durch ihn. Und in Anbetung ist eine Stadt, wie wir kennen, am Weiterluten, dort uns der dort leid. Und dort ist eine Stadt, wie wir uns kennen, nun am Feilen. Und wir uns dort bara können, bei eine Stadt bringen, wo wir möglich sind, in seine Gegenwart. Und dort sei wundervoll. Noch ein Ding, was uns vorgetrobbelt ist, dass wir sind in Dunsch, wir sind gleichältig, wir kommen in eine Kirche nennen, wir sitzen in eine Bänke oder Stunden durch. Und das ist, wenn es nicht so reich uns hat, anschieden, das was wir da tun, dann, mag je eine West kein enger Scheit, oder was würde ich. Oder was immer die Ursache mag sein. Aber ich will Ihnen gleich im Motto zu sprechen. Dort, da wir unsere Einstellung ändern, ging dort. Denn was Jesus für uns getan hat, dort kostet sehr viel. Dort kostet mehr, als was die dort kostet, dort nicht ganz möglich ist. Oder dort nicht, dort leid ist, was du dort dolst, das Gleiche ist. Weil Jesus Kreuz starb für uns, dort wir ein sehr derer Preis, was er tun dort. Das ist der dierste Preis. So wie sollen dort Gott ewig haben, anzubeten, zu loben, zu preisen, diese Leute singen zu ihm, und uns Leben so leben, dass wir dort ernst nehmen, was er getan hat. Und auch bloß noch einmal, Harolf, euer von geredet, aber Anbetung ist nicht bloß der Gefühl. So da werden Tiere sein, und manchmal ist das eine Sonntag, manchmal ist das ein Leid, manchmal ist das mehrere Monate lang, wo wir in eine Zeit von Anbetung kommen, und wir singen diese Leute an, aber wir fühlen da nicht an. Dann ist es leicht, ein Dunst zu werden, weil wir können das innerwegs nicht fühlen. Anbetung soll je was meinen, und wir können aber nicht fühlen, so, was immer, dann sehe ich bloß ein Dunst darüber. Und aber bleib unheulend, weil das kommt eine Zeit, wo das war, was meine Wort, wo das war, was können fühlen. Und auch wenn die Zeit nicht wird kommen, dass du dort bara wirst kennen, Gott nur fühlen in Anbetung, dass das danach was an dir hat. Das mag danach ein großer Unterschied in dein Leben. Wenn du wirst Anbetung ganz in dein Leben rübernehmen, dort wird sehr schwer schaffen. Du wirst dort durch die Zeit anworden, dass die Dinge nicht ganz so glatt rennen. Wenn das wird, was du über die selbst beten hast, das wir auch davon geredet haben. Wenn du dort nicht feilen kannst, wenn sich dort nicht so fühlt, ist, wenn du eine Meinung hast, aber dort hast, dort macht ein sehr großer Unterschied. Eine Geschichte, was da ist, von einem Mann, der wie abgewaschen, dort er nur die Kirche dort mit seinen Eltern taub, und aber er über dem, verlässt dort alle, und gläst in ein Leben dann, was sehr weit von reich ist, und kommt über dem bei einem Gefängnis. Jahre Luther im Gefängnis, auf einmal kommt dort Leute nennen, was er wie clean hat in der Sünderschule gesungen. Wenn dort dann vielleicht nicht viel was gemeint hat, will er dort in der Sünderschule singen. Aber all die Jahre Luther, in der ganz düstere Stadt von seinem Leben, du auf einmal kommen dort Leute über dir.
So dat is wichtig. Want ik dat ook niet zo voelt, maar dat is wichtig. Jezus is die vriend. Jezus is die Rara, die Erleuser. Jezus is die Heiler. En hij is de licht. En hij is dat licht van de wereld. Dat zijn alles zo'n wunderschöne dingen. Zo'n wunderschöne Ursachen zum aanbidden en zingen. Een vers wat aan dit aanreden dat de zachte staat, dat is van Psalm. Loof den Herrn, o mijn ziel, en met allem wat ik zie, loof zijn heilige noemen. Loof den Herrn, mijn ziel, en verjaat niet wat hij die Goudet gedaan heeft. Dat die al die zinden verjaagt en al die krankheden heilt. Dat die leven van verdorven raad en met genoer en medleid kruint. Dat die verlangen met Goudet tevreden stelt, zolang als du leefst, dat du ware jong en sterk was als een oedler. Dat is zo wonderbaar dat Jezus aan ons naam komt en gemeenschap met aanbidding als een ding wat wij kunnen teruggeven nu aan. Dat wij de gelegenheid hebben voor dit. Nächste week wil we checken nu heel juist en waar hij en aanbidding is.